Das Oktoberfest ist wieder da. Ja, in München gibt's ein Oktoberfest, ja, ja, das ist so schön, ach, wirklich wahr. Jeder kommt dorthin, die ganze Welt ist da. In Oktoberfest noch, ja, die ganze Welt ist wieder da. Die ganze Welt, wir sehen ja, was in Oktoberfest alles ist, auch ja. Ja, die ganze Welt steht zu, was in Oktober ist, auch ja. In Oktoberfest, ja, das ist ein großes Fest. Dann fährst du auch noch hin, ja, ja. Da gibt es Raufhandel, ja, viele, viele machen, ja. Sie saufen, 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 ja, Da können sie sich selbst nicht kontrollieren, ja. Da saufen sie, und saufen sie, und raufen sie, und raufen sie. Und einer brutt sich ja schon an. Seine Lederhose macht es wirklich dann. Es rinnt schnell ab, auch ja, Da kann er weiter saufen, ja. Denn die Lederhose, ja, Nimmt von den Blulu nix an, auch ja. Dann geht es ja zur nächsten Rauferei. So muss es sein, Ben Oktoberfest, auch ja. Sonst kann ich dir nichts sagen, ja. Rauferei, Ben Oktoberfest, ja, Das ist ein großes Fest.